Dieses zu erwerbende Vierzimmer-Einfamilienhaus liegt in Wettstetten. Das im Jahr 1978 erbaute Gebäude wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon und 3 Parkplätze. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 857 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 150 Quadratmetern. Das Gebäude hat einen Kaufpreis von ca. 739.600 €. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.